Die Sommerflieder, auch Schmetterlingsflieder genannt, sind eine Pflanzengattung in der Familie der Braunwurzgewächse. Die bekannteste Art der Gattung ist der Schmetterlingsflieder. Seine Sorten sind in den gemäßigten Gebieten verbreitete Zierpflanzen für Parks und Gärten. Beschreibung Sommerfliederarten wachsen als Halbsträucher, Sträucher, seltener Bäume oder Lianen. Die Zweige sind im Querschnittstil rund vierkantig oder viergeflügelt. Die meistgegenständig, selten wechselständig angeordneten Laubblätter sind in Blattstil und Blattspreite. Die Blattstile sind häufig kurz. Die Blattränder sind glatt, gekeppt oder gezehnt. Die Nebenblätter sind meist laubblattartig, fast kreisförmig und geört oder zu einer Querlinie reduziert. Die End- oder Seitenständigen Blütenstände enthalten meist viele Blüten. Die Tragblätter sind laubblattähnlich und die Vorblätter sind kelchblattähnlich. Die eingeschlechtigen oder zwittrig Blüten sind vierzählig mit doppelter Blütenhülle. Die vier Kelchblätter sind mehr oder weniger glockenförmig, seltener kelchförmig oder verkehrt konisch verwachsen. Die gerade oder gebogene Kelchröhre ist in der Regel länger als die Kelchzipfel. Die vier Kronblätter sind glocken-, Kelchschüssel- oder trichterförmig verwachsen. Die gerade oder gebogene Kronröhre ist zylindrisch und meist länger als die Kronzipfel. Die in der Kronröhre inserierten Staubblätter überragen diese meist nicht. Die Staubfäden sind kürzer bis länger als die Staubbeutel. Zwei bis selten vier Fruchtblätter sind zu einem zwei bis selten vierkammerigen Fruchtknoten verwachsen. Es sind einige bis viele Samenanlagen je Fruchtknotenkammer vorhanden. Der kurze bis lange Griffel endet oft in einer langen, gekeulten, kopfigen oder weniger oft zwei lappigen Narbe. Es werden meist Septicite alt, zweivierjährige Kapselfrüchte ausgebildet. In China bildet nur Buddleja medegeskeriensis Beeren aus. Die Früchte enthalten meist vielen Samen. Die kleinen, häufig geflügelten Samen enthalten fleischiges Endosperm und einen geraden Embryo. Verbreitung Die Sommerfliederarten sind in den tropischen und subtropischen Gebieten Amerikas, Afrikas und Asiens verbreitet. In China kommen 20 Arten und fünf Hybriden vor. Wenige Arten haben sich als Neophyten auch in Europa verbreitet. Systematik Die Gattung Buddleja wurde 1753 vom schwedischen Botaniker Karl von Linne ins Pichys Plantarum 1 S112 aufgestellt. Der Gattungsname Buddleja ehrt den englischen Botaniker Adam Buddle, Buddleja L, sind Adenoplyradec, Adenoplusiaradec, Batlaya L, Bot, VAR, Chilean Tusburg. Es gibt etwa 100 Buddleja Arten, hier eine Auswahl, weißblühender Sommerflieder. Er gedeiht in offenen Waldländern, an Waldrändern und an Ufern von Fließgewässern in Höhenlagen von 500 bis 3000 Meter in den chinesischen Provinzen Gansu, Gesu, Henan, Hubei, Hunen, Shaengsai, Sichuan sowie Yunnan. Wechselblättriger Sommerflieder Er gedeiht im Dickicht an Flussufern und an ausgetrockneten Flussläufen in Höhenlagen von 1500 bis 4000 Meter in den chinesischen Provinzen Gansu, Hebei, Henan, Nei, Mongol, Ningxie, Kuhinghai, Shaengsai, Shaengsie, Sichuan sowie Xizang. Buddleja Americana L Er ist von Mexiko über Mitte bis Südamerika und auf karibischen Inseln verbreitet. Buddleja Araucana Fil Die Heimat ist Argentinien. Buddleja Asiatika Lua Er ist in Pakistan, Indien, Bangladesch, Bhutan, Nepal, Myanmar, Laos, Kambodscha, Thailand, China, Vietnam, Indonesien, Malaysia, Neuginia und auf den Philippinen verbreitet. Er wird auch kultiviert. Buddleja Brachist Aruadils Er gedeiht in Gebüschen im Gebirge und an ausgetrockneten Flussläufen in Höhenlagen von 1000 bis 2700 Meter in den chinesischen Provinzen Gansu, Sichuan sowie Yunnan. Buddleja Bulatakund Er kommt von Kolumbien und Venezuela über Ecuador bis Peru vor. Buddleja Candidadun Er ist im nordöstlichen Indien und in den chinesischen Provinzen südliches Sichuan, südöstliches Xizang sowie Yunnan verbreitet. Buddleja Kol, Vilayhuk, F und M. Thompson Er gedeiht im Himalaya im südlichen Xizang sowie Yunnan und in Bhutan, Sikkim, Nepal sowie Indien. Buddleja Kordetekund Er ist mit drei Unterarten in Mexiko verbreitet. Buddleja Kuria Veayot Er kommt in Bolivien sowie Peru vor und wird dort manchmal Kuli genannt. Buddleja Krispabend Er ist in Afghanistan, Pakistan, Bhutan, Nepal, im nördlichen Indien und in den chinesischen Provinzen Gansu, Sichuan, Sitzang sowie Yunnan verbreitet. Buddleja Kordetekund Glorahuk Und M. Aan Er kommt in Taiwan und im japanischen südlichen Kyushu, Raikyu-Inseln sowie südlichen Shikoku vor. Schmetterlingsflieder Er gedeiht natürlich in Höhenlagen von 800 bis 3000 Meter in den chinesischen Provinzen Gansu, Guangdong, Guangxi, Gesu, Hubei, Hunnen, Jiangsu, Jiangxi, Shiansai, Sichuan, Junnan, Zhejiang sowie in Xizang. In Japan ist er vermutlich früh eingebürgert worden. Beispielsweise in Europa und Kalifornien ist er ein Neophyt Buddleja De La Valle Garnieb. Er gedeiht an Waldrändern, im Dickicht in Tälern und an Wegrändern im Gebirge in Höhenlagen von 2000 bis 3000 Meter nur in den chinesischen Provinzen Xizang sowie Yunnan. Buddleja Feloyana Balf F und M. W. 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 S. M. Er gedeiht in offenen Waldländern und im Dickicht im Gebirge in Höhenlagen von 1200 bis 3800 Meter in den chinesischen Provinzen Sichuan, Junnan sowie in Xizang. In der traditionellen chinesischen Medizin ist er eine Heilpflanze. Buddleja Forest Chidils Er ist in Indien, Bhutan, Myanmar und in den chinesischen Provinzen Xizang, Sichuan sowie Junnan verbreitet. Kugelsommerflieder Er ist in Peru und Chile verbreitet. Buddleja Grandiflora Karm und M. S. C. H. L. T. D. L. Er ist in Brasilien, Argentinien und Uruguay verbreitet. Buddleja in Canaruiz und M. P. A. V. Er ist in Kolumbien, Bolivien, Ecuador sowie Peru verbreitet und wird dort manchmal Kiswa genannt. Japanischer Sommerflieder Die Heimat ist Japan. In Frankreich ist er ein Neophyt. Buddleja Lindleana Fortchun Er gedeiht in Höhenlagen von 200 bis 2700 Meter in den chinesischen Provinzen an Hü, Futschi, in Guangdong, Guangxi, Gesu, Hubei, Hunnen, Yersu, Yangxi, Sichuan, Junnan sowie Zhejiang. In der traditionellen chinesischen Medizin ist er eine Heilpflanze. Buddleja Mekostahüabend Er ist im Himalaya verbreitet. Buddleja Medegeskeriensislim Die Heimat ist nur Madagaskar. Buddleja Marubi Ifolia Bend Er kommt von Texas bis Mexiko vor Schneesommerflieder. Er gedeiht in offenen Waldländern, an Waldrändern und im Dickicht im Gebirge in Höhenlagen von 700 bis 3600 Meter in den chinesischen Provinzen Sichuan, Junnan sowie in Xizang. Buddleja Official Er ist in Myanmar, Vietnam und China verbreitet. Buddleja Peniculate Val Er ist in Dien, Bhutan, Nepal, Myanmar, Vietnam und China verbreitet. Buddleja Perfolia Dacunt Die Heimat ist Mexiko. Buddleja Salinia Wild Er ist Südafrika, Zimbabwe und Swazilien verbreitet. Buddleja Salvi Folia Lem Er ist in Afrika verbreitet. Buddleja Cecily Floracunt Er kommt nur in den US-Bundesstaaten Texas sowie südliches Arizona vor und ist in weiten Teilen Mexikos verbreitet. Buddleja Scachizi V. Morton Er ist von Mexiko über Guatemala und Costa Rica bis Panama verbreitet. Buddleja Stachioides Er kommt im US-Bundesstaat Queensland, Bolivien, Brasilien, Argentinien, Paraguay und Uruguay vor. Buddleja Turkumanensis Krise Er ist in Bolivien und Argentinien verbreitet. Buddleja Utah in Siskoville Er ist in den US-Bundesstaaten Arizona, Kalifornien, Nevada sowie Utah beheimatet. Punkt Nutzung Einige Sommerfliederarten, vor allem aber die Sorten des Schmetterlingsflieder werden als Zierpflanzen in Parks und Gärten verwendet. Inzwischen existieren hunderte von Züchtungen und Hybridisierungen zwischen den Sorten. Einige Arten sind auch schon in der traditionellen chinesischen Gartenkunst bedeutsam. Gemeinsam ist den Arten, dass sie durch ihren intensiven Geruch auffallen und häufige Schmetterlinge anziehen. Einige Arten werden in der traditionellen chinesischen Medizin als Heilpflanzen verwendet. Belege A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, Buddleja im Germplasma Resources Information Network USDA, National Genetic Resources Program, National Germplasma Resources Laboratory, Belzville, Maryland, abgerufen am 19. März 2014. A, B, C, D, Walter, Erhard, Erich, Götz, Nils, Bödecker, Sigmund Seibold, Der große Zander Enzyklopädie der Pflanzennamen Benzweite Arten und Sorten Eugen Ulmer, Stuttgart 2008, ISBN 978-3800154067 A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, Bingtau, Li und M, Anthony J, M, Li, Uvenberg, Logan Ise, Buddleja, S, 329 Text gleich online wie gedrucktes Werk W, U, C, Y, Peter H, Raven, Flora of China Vol. 15, M, S, N, S, E, Thru, Logan Ise, Science Press und Missouri Botanical Garden Press Beijing und St. Louis 1996, ISBN 0-915-279-371